Und der erste Platz geht in diesem Jahr an die Fummelqueen! Hier sind sie, die Fummelqueen 2015! Stefan, können wir dir einen Song noch mal vorbereiten? Denn wir wollen natürlich auch noch mal mit den anderen auf der Bühne. Jetzt wird es natürlich ein bisschen schwieriger. Moment, das muss sein. Mit den anderen auf der Bühne. Auf jeden Fall tanzen wir jetzt gleich noch mal alle mit. Während das Ganze hier läuft, bedanke ich mich schon mal für den Fummelauf 2015. Ich bedanke mich für alle, die das München... Ich bedanke mich schon mal. Begüßet Applaus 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 Vielen Dank.